Moin, servus YouTube miteinander zur 11. Folge von A Way Out. Leider e bissel verspätet, weil mir technische Probleme gehabt haben mit de Computers und ich noch e Woche im Urlaub war. Und deshalb haben wir nicht vorproduzieren können. Aber natürlich, jetzt läuft's wieder ganz normal, regulär weiter. Dabei ist natürlich auch der Gruber wieder. Grüß dich. Ja. Das ist, wenn man mit YouTube schon so viel Geld verdient, dass man schon in Urlaub fahren kann, gell? Genau, dann kann man einfach mal e Woche in Urlaub fahren. Okay. Du Depp, Alter. Okay. Also, wenn ihr uns unterstützen wollt, lasst ein Abo da, kostet nix. Genau. Wir würden uns riesig freuen. Und danke für euren Support. Eben. Nochmal. Auch für den Support, genau. Einfach followen, dann verpasst ihr nix. Glocken aktivieren. Und jetzt steigen wir nochmal so aus, dann lassen wir einen anderen rein, und dann. Ja, wir wollen nämlich ballern. Sind wir da oben? Wir mal schauen, wie wir nochmal weiterkommen da. Ja, das ist schon e Zeitl her, wo wir das letzte Mal da waren. Oh, das stimmt. Gehen wir da hin? Da einer. Waffen wechseln? Nein. Ich hol mir meine. Jetzt, wie gehen wir jetzt Indoor? Ich glaub, ich bleib bei der Shotgun. Okay, dann bleibst du bei der Schotti und ich geh da rauf. Ja, du musst aufballern, oder? Muss ich gehen? Bam! Ah, ich kann auch. Okay. Du darfst. Oh, Leertasten. Leertasten. Stimmt. Okay. Also, das müssen wir wieder miteinander machen, gell? Ja, links und rechts aufziehen. Weil die Drei. Die ist so schwer. Drei, er springt. Drei, zwei, eins. Dein Job. Ich möchte die AK haben. Oh, der kann die AK nicht einmal halten, so wie's den umeinander wirft damit. Hä? Ey, ich darf die nicht. Ich schieß einmal, ich spring einmal ein wenig, gell? Springe weiter. Ich wirf, du schießt, gell? Bereit? Wart, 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 wart. Nein, du musst wieder. Ja, genau da. Gut. Drei, zwei, eins. Okay. Du musst doch nicht schießen. Ja, ich glaub, die hat liegt. Doch, ich hab schießen müssen auf den Gaskanister. Wo haben sie? Canistro di Gasolino. Canistro di Gasolino. Na, wo's nicht? Ich glaub, du musst ein bisschen leiser machen. Weiß nicht, wo die besonders nicht di Gasolino, sondern. Haben wir doch letztes Mal nachgeschaut, oder? Ah ja, eigentlich schon. Ich glaub, du musst mir da helfen. Jo. Auf die Planke, hoch die Planke, über die Planke, runter. Ich weiß nicht mehr, was gewesen ist. Ich glaub, Canistro di Gasolino war's. Nein, die hat, ich glaub, die war's wirklich nicht. Das ist schon wieder Auto, was soll denn der Kaas? Hey, ich glaub, die hat jetzt liegt, Meister. Alter. Die auch. Hat die Bumm gemacht. Hat die Bumm gemacht. Ey, da rechts komm ich nicht hin. Der ist weg. Warte, links hab ich. Der ist auch weg. Da hinten steht einer. Den mach ich noch. Ist weg. Da hinten ist einer. Wo? Oh, ist weg. Ist noch nicht hin. Die werden mir nicht mehr angezeigt. Ja, mir auch nicht. Jetzt. Wahrscheinlich war's ein Zivi. Ja, dann war's jetzt ein Zivi. Da müssen wir auf jeden Fall rein. Durch die Tür. Kann ich. Sicher? Warte, wir können ja mal schauen. Wir haben ja ein wenig Zeit. Ja, ein bissel. Oh, ich weiß, ich muss gleich meinen Spielsound ein bissel leiser machen, weil nämlich das, glaub ich, ein bissel laut ist. Warte. Nämlich der bis auf 30 raufgeht. Ja. Gibt's da irgendeine Errungenschaft, wenn man die Statuen kaputt macht? Bestimmt. Weiß nicht. Gibt bestimmt irgendeine Secret-Errungenschaft wieder. Nicht. Okay. Was ist mit den Flamongos? Flamongos? Oh, darf man nicht so bös sein. Spring mal ins Wasser. natürlich nur Gaudi. Er hat sogar gesagt, es macht absolut Sinn, jetzt ins Wasser zu springen. Du musst her. Also, über Sprungbrett. Super, perfekter Zeitpunkt. Perfekter Zeitpunkt, ins Wasser zu springen. Gehn mer mal da. Eins. Yes. Indoor. Oh, das ist ja schon wieder so groß. Uah. Der Miller in der Bank bei GTA. Der Miller. Schau hin. Bald schon wieder mit dem Granatenwerfer im Raum drin. Wenn mer jetzt die Folge sehen möchten, die darf normal schon online sein. Die darf. Wenn ich mich richtig entsinne. Nein, da darf sogar, glaub ich, der Clip auch schon online sein. Der Short. Ja, stimmt. Halt mal das Feuer, ich renn ein wenig viere. Halt mal das Feuer, ich renn. Nein, ich bin einfach schon. Oh. Hey, Deckung, du Wichser. Deckung. Ich renn. Wieder. Ich mein, dass er ein wenig mehr flexibel ist, gell? Es derfts uns übrigens gerne Spielvorschläge einschreiben in Kommentare, wo ihr sehen wollt. Genau, das war doch mal nicht schlecht. Was für Spiele möchtest du spielen in Zukunft? Ja, nochmal nachdrucken. Vamonos! Ist schon weg, der Bursch. Auf jeden Fall freu ich mich schon auf den Bausimulator, auf den neuen, muss ich sagen. Ja. Wenn das mit Abreißen ist, das ist so ein Gespiel, das werd's dann bei uns auch sehen. Ja, was war denn das jetzt? Keine Ahnung. Run, boy, run. Alter, der hat eine Shotgun gefressen. Natürlich rennt der weg. War grad in Tent, ey. Ah, war an der Seite, okay. Ey, es hat volle Bulle die Leber erwischt. Oder? Die Leber ist ja rechts, oder? Ich glaub schon. Here you go. Okay. Ich mach. Ah, du machst. Wart. Jetzt glaub ich, bis gleich hin. Ich glaub, ich hab mir gedacht, wenn ich meins nemm und du nicht um mich gehst, weil du hast jetzt ein Kind gekriegt. Ah, ja. Take it easy. You got me. Why'd you do it? Leo, take it easy. Shut up! I trusted you, you piece of shit! Why the hell did you do it? Okay, look. I still got it. That's what you're here for, right? The diamond. It's all yours. It's in the safe. Over there. You can take it. Move it. All right. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Warum bist du eigentlich auf seine Pistole geswitcht? Dein MP kannst viel besser schießen. Jetzt bin ich gespannt, was passiert. Jetzt kommt gleich irgendwas. Da liegt eine Waffe. Irgendeine Wendung. Da liegt eine Waffe. Ja, sag ja. Let him go. Put the fucking gun down. Da ist doch. Put it down. There's no way out of this. Fuck you. You think you can come into my house? Just give up. Not gonna happen. Kann mich nicht bewegen. I will shoot him. Vincent! Oh shit! Leo! Alter, warum? Ja, nicht zu viel schießen, wart halt, bis ich mich dagegen gestoßen hab. Ach so. Ach Gott. Ah, du kannst da stoßen, okay. Ja, aber ich kann noch nichts drucken. Jetzt halt. Jetzt halt. Schieß! Hab ich schon. Natürlich lebt der immer noch. Ja, der kriegt nix mehr mit. Alter. Oh, gut, dass ich die Shotgun da genommen hab. Das ist grob. Das Gspiel is e bissel unrealistisch. Ja, und sehr grob ausschauend, Alter. Shit! More men are coming. We gotta go. Come on. Oh oh. Stopp, stopp. Nein, nicht. Da is noch e Safe, da is Geld drin. Leo, get on the bike. Na, nein, nicht. Du kannst nicht fahren. Auch zum Glück. Ich glaub, du spinnst e wenig. Vámonos! Zweitakter. Bin gespannt. Ich kann wirklich nicht fahren. Ja, aber letztes Mal erst gesehen, dass du nicht fahren kannst. Find Emily. Should be this way. Focus on the driving, Mason. They're shooting at us. Did you see? They have a machine gun mounted on that jeep. Yeah. We gotta stay the hell away from that thing. Hast schon wieder drei Unfälle gebaut, ich hab's genau gesehen. Ich hab gar keinen Unfall nicht gebaut. Du Heinerl. Die treffen mich auf jeden Fall wie Sau. Alter, mir. Alter. Ich weiß gar nicht, warum ich langsam machen soll. Wo bist denn du überhaupt? Hinter dir. Bin genau hinter dir. Rechts, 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 affe, rechts, affe. Boah. Ich bin unten durchgefahren. Ich splitte mich jetzt mal e wenig weg von dir. Vielleicht wird's dann e wenig leichter für uns zwei, da so nicht zwei Leute hinterherfahren. Ich bin tot. Oh, ja, ich bin in die Straßenblockade eingefahren. Ich bin in die gleiche reingekupft. Nein. Ja, freilich. Ich bin einfach von dem Stor da oben da oben gesprungen und hätt eigentlich, hab ich nicht verstanden, warum ich in die eingesprungen bin. Ah, scheiße, ich bin an dem Stor hängen geblieben. Ich auch schon. Ah, jetzt doch ein Ski. Oh. Aber wie sollst denn du das da so kurzfristig wissen? Oder? Natürlich verfolgen die mich jetzt. Hallo, wie soll ich in der Seitenkamera fahren können? Oh, schei. Slow Motion. Oh, ja. Is klar, gell? Da haben wir zufällig genau da gleichzeitig gefahren, oder? Ja, fahren wir wegen dem Wasser. Oh, Stein. Es ist Stein, es ist Stein. Oh. I'm flying, baby. Hallo, gib Gas! Warum gibst du nicht Gas, du Honk? Wo bist denn du? Auf der Straße herum, ich fahr genau parallel zu dir. Ich fahr hier unten am Strand. Ja, ich fahr auf der Straße herum. Okay, ich fahr zu dir auf, ja. Alter, ich bin explodiert. Alter, die haben Artillerie. Bin tot. Oh. Ich steh verkehrt rum. Alter. Ey, die haben Artillerie gehabt. Was soll ich denn da tun? And again. Looks like they stopped the shooting. They must be up to something. Oh, lass mich auf. Ich fahr wieder oben entlang. Ich fahr wieder am Strand. Ah, warte, ich fahr auf. Oh, scheiße, wir müssen uns trennen, gell? Ja, also es ballern sie mit der Artillerie auf uns beide. Genau, dann schießen sie auf mich und treffen mich, weil ich hinter dir fahr. Die treffen mich trotzdem. Is klar. Die können gut zielen. Alter. Okay, das gehört anscheinend dazu. Herrgott. Also das Fahren is schwerer, als ich gedacht hätte. Ja, wo bist denn du? Irgendwo in the Jungle. Musst mer helfen. Jetzt muss ich bei dir aussteigen. Oh, ich darf schießen. Ah Gott. Hab einen. Hab den zweiten. Wir haben jetzt so laut, dass wieder alles grau wird. Na. Das Ding ist explodiert. Okay. Vor uns. Vor uns. Ja, das ist unser Flugzeug. Ich muss nach hinten. Der Flu, Flu. Der Flu, Flu. Wie heißt die? Die Emily. Hab ich schon wieder vergessen. Ja, ich weiß auch nicht mehr. Das ist schon wieder so lang her. Das Ding ist schon wieder explodiert. Duck dich! So, fertig, gell? Ich lass dich zurück. Tschüss. Boah. Ja. Na, ich lass dich nicht zurück. Alter. Hey, so eine Situation mit dem Motorrad haben wir auch schon mal gehabt, wo es uns fast noch getroffen hätte beim Runnerfliegen. Alter, ich hab letztes Mal, wenn wir Müller gefahren bin, fast einen Unfall gehabt mit dem. Was hast du gehabt? Mit Müller hab ich fast einen Unfall gehabt. Wann? Ja, fast. Wo wir gefahren haben. Ich hab nicht gesehen, dass er bremst hat, weil sein Bremslicht, Alter, das siehst nicht von seiner BMW. Auf GRW, oder wie? Nein, wo wir so gefahren haben, auf Deckendorf raus über Schaufling. So. Katastrophen. Ich mein, der fährt an dem Fahrradfahrer vorbei. Nein, tut er nicht, weil ein Auto entgegengekommen ist. Ja. Wir haben uns eigentlich beide schon drauf eingestellt, dass wir vorbeigefahren und natürlich beide beschleunigt und alles, weißt schon. Auf einmal haut er Brems rein. Ja, volle Pulle Vollbremse gemacht und er an ihm vorbeigerutscht. Ja. Mit dem ABS. Dann haben wir das quasi das Auto, das uns entgegengekommen ist, ich, ja, der da durchgerutscht ist, der Müller und dann der Fahrradfahrer. Alle vier nebeneinander und ich quasi durch. Ja, man stolz, aber jetzt haben wir die Cutscene gerade voll durchblebert. Ja. Also Obacht im Straßenverkehr, Leute, aufpassen, langsam fahren. Vorausschauend. Ja, nehmt sich kein Beispiel am Gruber. Immer wieder der gleiche Witz, der wo nie lustig wird. Der wird ja nie alt. Sleeping. About time to wake him up then. Yeah. Wakey, wakey. Are you okay, Vincent? Yeah. You sure? Yeah, I'm fine. Leo. What? Yeah. We there yet? Yeah. Ich glaub, dass jetzt noch nicht vorbei ist. Nein. Irgendwas passiert jetzt noch. Ich glaub, dass Polizei jetzt kommt. Kann gut sein. Die hat uns verkauft, oder? Ich glaub schon, ja. Jetzt sind wir wieder Inmates. Super. Everybody stand down. Here you go. Good job, Vincent. Du Arschloch. Du Arschloch, Alter. I'm sorry, Leo. Wann hast denn des entschieden? Ich weiß net. Also, es ist ein Traum. Du 31er. It's all there. Count it. Looks about right. Yeah, of course it is. You can always trust me. I'm not trusting nobody, my friend. Just saying, I'm a trustable guy. Yeah, yeah, I'm sure you are. Here you go. What do you think? Alter, ich jag di und dei Familie, gell? Is ganz klar. It's heavier than I thought. It is. Pleasure doing business with you guys. Ich glaab, dass mir jetzt do voll den Bandending do hammen jetzt, wir zwo. He's got it. Finally. What the fuck are you doing? Shit! Shots fired! Shots fired! Go, go, go! Secure the area! Move in! No. No! No! Gary! Gary! Officer down! Somebody get a damn ambulance! Gary! Stay with me. Please! I'm sorry, please! Somebody call an ambulance now! Hey, listen, Leo. You're in big trouble, you understand? Where's Harvey? Where's the Black Orlov? What are you, deaf? You think you're funny, don't you? What, you think you can just go and sell it on a street corner? What are you, stupid? You that stupid? It's all gonna rain down on you hard. You got it? You're gonna have to talk at some point. He's not gonna say a word. Yeah, I know. There's only one option now. I'll get someone on it. Do muss ich wieder der korrupte Wichser sei. Harvey and the Black Orlov. This is the only way. Just put me in a cell next to him. You're too close to this, Vincent. You better sit this one out. Gary was my brother. My flesh and blood. And he's dead because of me. I put him in that situation. I need to do this, and you know it. Ganz ehrlich, dei Bruder hat's verdient. James. Du Pisser. Hallo hier. Sei mal nicht so. It's over. Geht's jetzt zur Ballerei? Oh ja. Nobody move! I'll fucking kill him! Only making it worse for yourself. Take it easy. Du kannst zwar ebbes mache, gell? Take it easy, Leo. Shut up! Get out of my way! You don't have to do this. You're gonna pay for this! Stay away! Get in the fucking car! Go! fucking trusted you, Vincent. Leo, you need to calm down. Calm down? Are you serious? Look, I know you're angry. Angry? You haven't seen me angry yet, you backstabbing pig! Please, just calm down. Shut up! Just shut the fuck up! Stop the car and let's talk this through. There's still a chance for you to do the right thing. The right thing, huh? The only right thing here is me pointing the gun right at your face. Probier's mal auf die normale Art. Shut up! Warum kann ich net Linksklick drucken? I'm really sorry for everything. Please stop the car. Sorry? You're sorry, huh? I can't believe you, you fucking rat. Warum fahren wir eigentlich im Gegenverkehr? Weiß net. Boah! Scheiße, komm! Wer hat gewonnen? Keiner, weil wir jetzt beide hier sind. Ich glaub, je nachdem, wer jetzt gewonnen hätt, hätt wahrscheinlich dann das Ende gut gemacht oder so. Ah, nicht einmal. Ja, warum kann ich net so schnell tippen wie du? Was soll denn das? Weiß ich nicht. Ich tipp seit einer halben Stunde schon. Ah, okay, Krampfhänner, du. Ich hab sogar mit zwei Finger tippt, Alter. Wie kommst du mit zwei Fingern auf die Tasten? Ich hab doch eh net so eine Wurstfinger wie du. Na, grad du. Nein! Fuck! Fuck! Jetzt bist du da draufgekommen. Ach, zum Glück net. Ja! Natürlich sitzt sie in dem Hubschrauber jetzt drin. Die ist natürlich auch Polizistin, oder? Ja. Alter, geil, müssen sie auf die ballern? Ziel auf den Motor. Ich kann net. Alter, wie soll denn das funktionieren? Ich kann net beschleunigen, gell? Es war jetzt interessant, was passiert, wenn ich die leben lass. Ach, du blöder Wichser, Alter. Was, glaub ich, ist mir aufgefallen, dass er die anballert. Nein, ich hab Scheiße gebaut. Ach Mann, Alter. Tu mir mit da mal raus. Ja, ich lass dich fahren. Hacker. Ja, komm, ballert mich an, komm. Knall die so an, Alter. Down on the right. See him running. Set us down over there. Okay. Was ist hier knallen? Ich glaub, dass das wirklich ein Standoff zwischen uns jetzt gleich wird, gell? Ja. Ich glaub, dass wir jetzt hübsch am Finale haben. Ja. Entweder haben wir jetzt dann beide gleich hin oder es geht irgendwie aus. Ja. Dass du verhaftet wirst, ich überlebe, oder wir überleben das beide und haben wieder irgendwie. Am liebsten wär's mir, wenn wir beide überleben würden, wenn wir's irgendwie friedlich auskriegen würden. Oder? Was sagst du? Vergiss es, du bist so hie. Du bist so down. Get out of here! Knallt's an. Ich kann net Linksklick drucken. Oh, kann ich net Linksklick drucken. Weil das eine Ballerei zwischen uns wird. Schrei mich nicht, dass wenn ein Mikrofon, aber jetzt schon ins Rode reinkommt bei mir. Don't fucking push it. This is between me and Vincent. Now get the hell out. Get out! Go! Das ist ja scheiße, dass es jetzt so ein Ende nimmt. Leo! Please stop this. How's it feel to stab someone in the back? I know you're disappointed, but Harvey killed my brother. I had no choice. I can't fucking believe this! I'll talk to the captain. We'll reduce your sentence. My sentence? You're a dead man, you piece of shit! What about your son, Alex? Shut the fuck up! Don't you mention his name! You don't get to mention his name! You hear that, you piece of shit? You're a dead man! You piece of shit! So, aber, stopp. Is jetzt dann glei gor? Das is Finale. Is wurscht. Is wie sechs. Das dann in der nächsten Folge. Und zwar in der letzten wahrscheinlich dann. Losst's a Like da, losst's a Abo da, schaut's auf Glocken, weil sonst seht's das Finale net. Gru, hast du noch was zu sagen? Macht's es gut, bis zum nächsten Mal. Schönen Tag noch. Habit einig.